Ja, hallo. In diesem Teil wollen wir uns mit der Variable Double beschäftigen. Diese ist, so wie der Float, eine Gleitkommata-Zahl. Legen wir ein Double an, indem wir schreiben Double und unser Variablename. Und schreibe ich auch hier wieder hinter, welchen Wertebereich dieser Double abdeckt. Und zwar von minus 1,7 und dann ein sehr langer Wert, also 308 Stellen nach links geschoben. Somit sind 308 Stellen nach dem Komma möglich. Und genau dasselbe auch in den positiven Bereich. Initialisieren wir den Double und das geht hier etwas leichter von der Hand als bei dem Float. Denn hier müssen wir einfach nur 0,5 schreiben. Und die Zuweisung ist hier auch sozusagen korrekt. Und der Double reserviert eine Größe von 64 Bit, also 8 Byte im Speicher. Doppelt so viel wie der Float und zum Vergleich genauso viel wie der Long. Aber wie gesagt, im Vergleich zum Float muss hier kein F gesetzt werden, beziehungsweise ein Float da vorne. Das jetzt hier also als Alternative zum Float. Und wenn Sie etwas mehr Zeichen für Ihre Variable brauchen. Okay.